Ein Gebet zum Segen für Ihre Familie an diesem Samstag. Lieber himmlischer Vater, am Ende einer weiteren Woche versammeln wir uns als Familie, um unsere tiefste Dankbarkeit für Deine unerschütterliche Liebe und Deinen Schutz auszudrücken. Danke für das Geschenk der Familie, das unzerstörbare Band, das uns durch dick und dünn zusammenhält. Wir danken Dir für das Lachen, die gemeinsamen Erlebnisse und die unerschütterliche Unterstützung, die wir in der Gegenwart des jeweils anderen finden. Wir bitten Dich um Deinen anhaltenden Segen für unsere Familie. Möge unser Zuhause mit Wärme, Liebe und Verständnis erfüllt sein. Mögen wir die Momente, die wir miteinander teilen, wertschätzen und bleibende Erinnerungen schaffen, die uns für immer miteinander verbinden werden. Wir bitten Dich um Deine Führung, wenn wir die Herausforderungen des Lebens meistern. Gewähre uns die Weisheit, gute Entscheidungen zu treffen, die Kraft, Widrigkeiten zu überwinden und die Gnade, einander zu verzeihen. Möge unsere Familie ein Leuchtfeuer der Hoffnung und des Lichts in dieser Welt sein. Deine Liebe und Dein Mitgefühl für alle, denen wir begegnen, widerspiegeln. Danke, dass Du unsere Gebete erhörst, Herr. Wir wissen, dass Du immer bei uns bist und wir finden Trost in Deiner ewigen Liebe in Jesu Namen. Wir beten Amen.